Herzlich willkommen bei Lagerfeuerschnack. Heute haben wir einen richtig guten Einstieg in die Wärmebildbeobachtungstechnik für euch. Und zwar das Hikvision OWL 35. Also, dann legen wir mal los. Wir wollen euch wieder ein Gerät vorstellen, was jetzt seit einiger Zeit auf dem Markt ist und uns längere Zeit begleitet hat. Das Hikvision OWL 35 hat sich, als es uns begleitet hat, durchaus bewährt. Es hat eine sehr gute Bildqualität. Es hat eine gute Ausstattung mit einem großen Display, was sehr angenehm ist, da durchzugucken. Eine Grundvergrößerung von 2,5-fach, was auch wirklich alltagstauglich ist und sowohl für Feld als auch für die Kehrung geeignet ist, ohne dass man zu viel rumhampeln muss. Die Akkulaufzeit im Praxisbetrieb mit zwischendurch auf Standby schalten belief sich dann immer so auf rund 4 bis 5 Stunden, je nach Witterung. Es war teilweise sehr kalt, da war natürlich die Akkulaufzeit nicht ganz so prickelnd. Aber 4 bis 5 Stunden sollte für die meisten Leute beim Ansetzen natürlich ausreichen. Ich werde euch hier jetzt einige Bilder zeigen, die euch einen Eindruck davon geben, was das Gerät alles kann. Dabei wünsche ich euch jetzt erstmal viel Vergnügen. Ihr seht hier, selbst bei 8-facher Vergrößerung ist der Bock, der ist also noch im Bast und steht auf ca. 70 Meter, noch gut anzusprechen. Die Bildqualität ist für das Gerät in dieser Preisklasse wirklich auffällig gut. Muss man denen einfach wirklich lassen, dass sie das gut hingekriegt haben. Auch hier seht ihr nochmal ein männliches Stück Rehwild im Bast auf ca. 70 bis 80 Meter. Bei einfacher Vergrößerung, das ist also wirklich ein Top-Bild. Und wie ihr im Hintergrund seht, es sind zwar auch günstige Bedingungen hier, trockene Luft, wie ihr im Hintergrund gesehen habt, waren da auch gut die Äste und Bäume zu entdecken. Bei den vielen Malen, die uns das Gerät im Revier begleitet hat, haben wir auch mehrfach Schwarzbild vorgehabt und dank des manuellen Fokuses war das Bild immer so einzustellen, dass wir auch Hindernisse zwischen uns und der Wärmequelle eindeutig erkennen konnten. Hier sieht man zum Beispiel sehr gut die Äste vor den Stücken. Ohne den manuellen Fokus wäre das schwierig geworden. Auch hier seht ihr, die Bildqualität ist wirklich nicht zu beanstanden. Auch das Umfeld, der Wald im Hintergrund, die Äste, Blätter an den Bäumen, alles noch zu erkennen. Hier auf weitere Entfernung der Frischling oder Überläufer, starke Frischling, kleine Überläufer, der hier gerade den Weg entlang sich in Richtung des Hochsitzes bewegt. Der ist jetzt ungefähr auf 200 Meter weit weg. Auch hier herrschen gute Bedingungen, also trockene Luft, klares Wetter und man kann also eindeutig den Frischling erkennen und sogar im Hintergrund ist also Wild zu erkennen. Es handelt sich da um Rehwild, der hat hier irgendwas mitgekriegt, da war glaube ich jemand an der Straße und ist dahergefahren und der macht sich jetzt gerade wieder auf in den Wald. Aber zurück zum Gerät, was hier davon stiebt, sind Hasen im Vordergrund und der Hase, den man jetzt noch sieht, der ist also gut auf 200 Meter Entfernung. Der Frischling ungefähr auf 300. Hier, das ist eine Kehrungssituation auf 70 Meter mit einer kleinen Rotte und auch dort seht ihr, dass die Bildqualität wirklich mehr als ausreichend ist. Sehr, sehr gut in dieser Preisklasse. Ein paar Worte zusammenfassen noch zu den Vor- und Nachteilen des Gerätes. Also unserer Meinung nach ist der Preis für die gebotene Bildqualität sehr günstig. Das Gerät verfügt auch über
eine sehr gute Bildqualität, wie ihr gesehen habt. Der Bildschirm ist groß, das erlaubt angenehmes Beobachten. Der 2,5-fache Grundzoom ermöglicht eine angenehme Beobachtung sowohl auf Kehrungsentfernung als auch im Feld, und das Gerät ist kompakt. Sehr nützlich ist außerdem auch der manuelle Fokus, wie vorhin schon an den Bildern gezeigt, erlaubt der wirklich die Überprüfung des Geländes auf Hindernisse zwischen Jäger und Wärmequelle. Was absolut nicht gut ist, ist die Menüführung. Die ist unübersichtlich, da haben wir sehr lange gebraucht, um uns mit zurechtzufinden. Und die App ist, gelinde gesagt, eine Katastrophe. Also kann man nicht anders ausdrücken. Ich habe die nicht gemeistert bekommen. Wir waren letzten Endes gezwungen, die Bilder per Kabel auf den Rechner zu ziehen. Das ging dafür natürlich problemlos, was gut war, aber an der App, da könnte Hikvision noch ein bisschen dran arbeiten. Dann wäre das wirklich ein vollkommen rundes Angebot. Für den, der die App nicht braucht, ist es bereits jetzt eine richtig gute Sache und wirklich eine Überlegung wert, mit dem Gerät einzusteigen in die Wärmebildbeobachtungstechnik. So, das war's für heute. Wir hoffen, dass wir mit dem Film dazu beitragen konnten, dass euer Überblick über die am Markt befindlichen Wärmebildbeobachtungsgeräte etwas besser geworden ist. Wie auch immer, als Einstiegsgerät für den Jagdpraktiker halten wir das für eine gute Empfehlung. Wir würden uns natürlich wie immer sehr freuen, wenn ihr uns einen Daumen hoch gebt und den Kanal abonniert, unten links in der Ecke. Und wir freuen uns darauf, bald wieder mit neuen Infos über neue Produkte für euch da zu sein. Bis dahin, euer Grimbart. Ciao.